Hallo meine Lieben, seit gestern ist ja nun mein neues Buch Josef und sein Gefühl gehen am Meer spazieren, im Handel erhältlich und bei mir. Ich beschreibe darin meine Gefühle, wenn ich am Meer bin, weil ich oft am Meer spazieren gehe und verstanden zurückkomme, weil das Meer für mich Seele ist, weil das Meer für mich Gefühl ist und weil das Meer wie die Liebe unergründlich ist. Ich nehme euch mit in meine Gefühlswelt und lasse euch teilhaben, wie ich denke, wie ich fühle, eben wie ich bin. Und wem es gefällt, kann mir mal das Buch doch blättern. Ein Satz darin lautet, über das Meer zu segeln bereitet nur Freude, wenn man einen aufgeräumten Hafen an Land weiß. Das überschneidet sich jetzt für mich mit der Liebe und überhaupt mit Gefühl. Ich kann Gefühl nur zulassen, ich kann mich nur ins Meer der Gefühle trauen, ich kann mich nur trauen, darin zu schwimmen, wenn ich meinen eigenen Hafen, sprich mich selbst, aufgeräumt habe. Dann kann ich mich treiben lassen, dann kann ich mich dem Meer überlassen, dann kann ich darauf vertrauen, dass mein Gefühl ankommt. Und was Schöneres kann es nicht geben. Also, mit diesen Worten wünsche ich euch eine gute Zeit, passt auf euch auf und mehr über mein Buch findet ihr auf meiner Homepage oder eben im Handel Amazon, ePublish Shop und das Übliche. Oder bei mir. Schönen Abend, bis bald. Ciao, euer Josef.